von super brutalem Abnippeln starten mer in Folge 8 einfach nei. Mit dem Aloysius dem Heiligen und mit dem Hasi dem Holden. Und als Gast der Bini, der zwar net mitspielt, aber zwischendrin emol e bissel umenanner flucht, wenn er Dark Souls spielt. Ich fluch net. Ah, weil. Wie weit bist denn schon, Bini? Ich brauch noch eine von den großen Seelen, aber ich weiß nicht, wo der scheiß Penner ist. Ja, ich merk schon, mir hammer super equipped, du mit dem Hacki. Na ja, vielleicht erwisch ich mit dem. Hau ihr en Spieß in Kopp. Stirb! Stirb! Ja, Grütze, fix, was halt denn das Viech aus? Ich triff sie die ganze Zeit am Kopp, siehst? Alter, das Picki kann ja überhaupt nix. Jetzt halt. Heile, heile mit de Händ. So, wo gehn mer hin? Lauf barfuß umeinander. Komm, obi do Richtung Abli. Ja. Oh, schnell mei Handy anstecka. Passt. Ich glaube, sie haben einen Zombie gezogen. Ja. Zwei. Mit dem nächsten Patch soll das übrigens kommen, dass die Zombies nimmer durch die Wänd laufen können. Das wär net schlecht. Ich soll nochmal lieber Rall oder sowas einführen. Fahrzeuge war ja irgend so ein Thema, glaub ich. Zelt, weiß ich net, hab nix gelesen. Und Jagd, Jagd, glaub ich, wird das erste, was kommt noch. Aber vorher sollen sie mal die scheiß Zombies richten. Ja, er lauft wie ein Behinderter. Wie viel Leit am Server? Oh, da haben wir gar net wenig Leit da, gell? Gar nicht so viele Leute. Wir sind aber jetzt wenig Leute drauf, weil vorhin waren nicht viel. Ja, also ich bin in den Häusern gegenüber. First Aid Kit, kann man immer brauchen. Ach, Zombie-Pisse. Tja, Mister Zombie, da du aber keine Treppen net steigen kannst, bist leider ein Idiot. Wo bist du? Schon weitergelaufen. Bin jetzt in so einer Maschinenhalle drin. Von eich Zombies noch? Na, mir kämpfen gegen eich. Aber net auf der Straß. Ja, ja, es is schon wieder Schuss gehört. Das sin die Typen, die an da vorn, wo mir herkommen sin auf der Straß. Wenn man zurückläuft auf die rechten Seiten, ich lauf jetzt mal Richtung Küste. Hinter die Mauer. Ich weiß, ich hab net gesehen, wo sie hingelaufen sin. Ja, da hat sich die Zombies da geschlungen. Ah, schon wieder zwei. Ja, ich da mitmachen, ich weiß net, was das is jetzt. Ja, noch aussehen und nach links. Ja, ja, aber mir brauchen Waffen. Ich glaub, da vorne is etwas drin. Mir brauchen a Hacke, da schlagen mer's. Ja, wart, ich glaub, da vorne hab ich vorhin a Waffen, irgend so a Stang oder so gesehen, die hol ich mir schnell. Die haben Loot, Alter. Da müssen wir angreifen, wir haben ja nix. Nur der Stärkste überlebt. Hat's es da in Richtung, wo die komischen Container sin, in so einem Hafen oder anders? Ja, beim Hafen, da wo's. Wir sind einfach nach links. Lauft eich a Zombie noch? Ah, ich glaub, ich seh en Hasi stehen. Bei einer großen Halle. Nein, wir sind irgendwo drin. Wo siehst du jemanden? In der Halle? Hat's in der Halle drin? Wer lauft denn da an der Mauer? Ich, das bin ich. Ja, dann hat's ja schon. Ja, wir müssen jetzt zu den anderen. Wir müssen mal probieren, dass wir die umbringen. Die haben ja, die sind hinter mir irgendwo. Ich hab a Messer. Ja, das haben wir eh voll bewaffnet. Wenn wir gewinnen, sind wir voll ausgerüstet, wenn nicht, ist drauf geschissen. Wir müssen mal warten, wenn's gegen einen Zombie kämpfen. Dann müssen wir reinrennen und umeinander hauen. Dann kennen sie es überhaupt nicht mehr aus. Also wir müssen sie überraschen. Müssen wir einen Überraschungseffekt nutzen. Schauen wir mal da. Mal sehen. Ja, genau, da vorn waren's vorher auf der Straße, da direkt vorn da rechts und dann hinter dem Schüttel rechts eine. Ja, der Brave, aber der muss jetzt da genau die Sonne so stehen, dass man ja nix sieht, gell, Kruzifix. Ist das ein Zombie-Kill oder war das ein Soundbug? Ah ja. Weiter vorn, hä? Ich muss jetzt schon wieder lachen. Da kann nur. Ah, dem laufen ein Haufen Zombies noch, das ist gut. Da gehst her, du Mistgrippe. Blitz schon, die Mistsau. Oh oh. Der Mann mit dem grünen Rucksack ist, auf alle Fälle. Ja, ich bin bewusstlos. Bitte verzeiht's mir, dass ihr den Typen umbringt, weil es mich reißt. Der verbliert sowieso. Sehr schön. Muss mir gleich eine Cola nachschenken, muss mir gleich mal sauber die Zigaretten anzünden auf den Spaß. Und Neustart. Schaut's aus, Lex, hast du den Loot? Nein, ich find den Typen net, bin ich schon richtig, oder? Er liegt mitten auf der Straße. Ja, ja. Aber es schaut mir so, ja, da ein Container, jetzt könnt ich langsam, könnt ich da richtig sein? Na, net wirklich. Hä, wo bin denn ich da? Nee, ich glaub, ich bin ganz nördlich in Berezino, das dauert bei mir noch ein bissel. Ich lauf so schnell wie ich kann. Ich lauf so schnell wie ich kann. Was wird sich der gedacht haben, wenn drei Typen. Glaub ich, 40 Schuss auf uns gelassen. Der hat die ganze Zeit geschossen und nicht getroffen. Ja, weil er genau weiß, wenn er stehen bleibt, da sind drei Typen einfach tot stehen. Ja, aber er hat uns halt einfach alle drei umgebracht. Ja, wir haben ja keine Waffen, das wundert mich, die soll sich erst einmal schämen, dass er gegen drei Typen nichts ausrichten kann, die nur Dinger haben. Und braucht kurz stehen bleiben und alle drei in Ruhe abknallen. Boah, da wird immer noch geschossen. Da wird immer noch geschossen. Ich hab Pistolenschuss gehört. Also mit Sicherheit noch einer, der den Typen grad loot. Ja, der ist, glaub ich, grad gelootet worden, weil da lauft grad einer. Ah, ich seh, glaub ich, auch grad einen laufen. Direkt da, wo der war. Im Sägewerk hab ich grad einen reinlaufen sehen. Ja, ja. Wie schaust du aus, ey? Ich hab ein blaues Gewand. Ah, ich hab rote Sachen, hab ich gesehen. Jetzt hab ich aber keine Waffen. Brauch ich wieder Waffen. Scheißdreck, Geländiger. Und der hat die Pistolen von dem Typen aufgeklaubt, tausendprozentig. Ja, der hat alles aufgeklaubt, der hat das wahrscheinlich beobachtet, wie wir ihn da geschlagen haben. Hat alles genommen und jetzt lauft er umeinander. Ja, na, dann erschlagen wir den. Ja. Dann geh ich da irgendwo hin. Ach, Dreckszombie. First Aid Kit hab ich gefunden. Volles. Komm, bra. Ist der Zombie bei dir oder bei mir? Na, lauft dir noch. Ja, e halbi Stund is auf alle Fälle schon wieder um. Folgen mer da irgendwelche lustigen Leute und haben mer grad versucht, jemanden über den Haufen zu stechen und es ist uns auch gelungen, aber dann haben wir leider über den Haufen gelootet worden. Das war echt schade. Aber ich pausiere jetzt mal an dieser Stelle hier. Ja, in Folge 9 geht's weiter. Habed die Ehre!